ein Glas. Oben und links ist ein Glas. Was hab ich noch? Ja, ich schau. Da sind wir Schrauben. Oh, das sind zwei. Da sind 3. Da sind auch wieder. Da auch. Ja. Gut. Kriegst du weiter raus? Oder ich leg's hin. Das Glas rein. Wo ist die Maschine? Ist Baden drin, bei uns. Da die 3. Entschuldigung. Hey, bitte. Die war immer undicht. Geht schon. Nächste. Okay, wo sind noch welche? Ich schau, ob ich immer Da aufschreibe. sind noch. Wo sind noch welche? Da. Ich komm da. Ich sehe keine. Da komm her zu mir. Ja. So, der ist rein. Das Licht an. Das fällt das Licht nicht an. Das Lied komplett zerlegen. Darf ich alle Da. rausschrauben? Da hast. Was soll ich? Da sind Schrauben. Rundherum. Da rundherum. Okay. Die wären Hälfte. Leon! Die wären Hälfte. Nein! Weg da! Soll ich das auch? Ja. Was? Da das Schwarze. Ja, alles. Oh Gott. Oh, die ist schwer, die Maschine. Alles Plastik. So, da unten sind noch welche. Oh. Nein, aber da sind welche. Ja. Kannst du es halten?
Macht deine Schwester, ha? Nastasia, willst du draufdrücken? Hm? Papa, Ja, ist noch jemand unten im Keller? ja, der Georg. Okay. Papa, ich hab's wieder reingedrückt. Was? Da ist auch noch Schwamm, ja? Wo? Ja. Leon, weg. Komm schon mal. Halt Eisen. Der Leon kann sich da reinsetzen. Ja. Das ist vielleicht Glas, oder? Kannst du sprengen? Sag, wenn noch Schaben es gibt. Da, Was? da sind noch viele. Das Glas rein. Da, eine Gasschüssel. Und wo noch? Die Mauer. Die sehe ich keine.